Jakari, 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 Jakari. Der Junge und sein bester Freund, kleiner Donner, sind zu allem bereit. Jakari, kleiner Donner, Jakari, kleiner Donner. Ist dein Freund mal in Gefahr, sind die beiden immer da. Jakari, Jakari. Ein Mustang für großer Bogen. Ja! Klasse! Schneller, kleiner Donner! Der Wind holt uns noch ein! Oh, sieh mal! Da wachsen viele Präriesterne! Oh. Hey. Oh. Oh. Großer Bogen! Oh. Du bist zurückgekommen, wie du es versprochen hast. Ich freue mich so. Ja, großer Bogen, Freunde für immer. Du bist aufs Neue willkommen bei unserem Stamm, großer Bogen. Fühle dich hier wie zu Hause. Wir freuen uns, dich wiederzusehen. Wie lange wirst du hier verweilen? Die Bisons werden bald in die Prärie zurückkehren. Dann beginnt die große Jagd. Bleibe bis dahin bei uns. Es wäre wahrlich eine Ehre für uns, dich unter unseren Jägern zu wissen. Wer soll mit auf die Jagd kommen? Ja, er soll bleiben. Ach bitte, bitte bleib, großer Bogen. Du warst so lange weg und ich habe dir so viel zu erzählen. Heißt das, du bist einverstanden? Sehen, wie schnell dein Zweibeiner-Pony ist. Schneller! Los, großer Bogen! Ja. Noch viel, großer Bogen? Ein Pferd. Ich meine, natürlich nicht irgendein Pferd. Es müsste auch dein Freund sein. Oh. Dann wärst du nie allein. Es käme zu den Ausflügen in die Prärie mit. Ihr würdet gegenseitig aufeinander aufpassen. So wie kleiner Donner und ich. Ja, du hast recht, genau. Du brauchst großer Donner. Ha, großer Donner, ich bin zwar nicht sehr groß, aber ich bin vorhin wenigstens nicht ins Wasser geplumpst, du. Tja. Ja, wir müssen für großer Bogen ein Pferd fangen, findet ihr nicht? Natürlich nur, wenn großer Bogen das auch möchte. Mhm. Na sicher ist er einverstanden, das hat er mir schon klar gemacht. So kannst du uns auch viel besser auf der Jagd begleiten, großer Bogen. Das klingt vernünftig. Ja, das Problem ist nur, wo finden wir ein Pferd, das groß genug für ihn ist? Eine Herde großer Mustangs soll am Fuß der Heiligen Berge leben. Hm. Na also, danke, Vater. Es heißt aber auch, sie seien stolz und sehr schnell und ihr Vertrauen schwer zu gewinnen. Ja. Oh.
haben es endlich geschafft. Das sind die heiligen Berge. Pferde sind nicht größer als die bei uns. Es tut mir leid, großer Bogen. Wir haben den weiten Weg umsonst gemacht. Oh, das ist das größte Pferd, das ich je gesehen habe. Das ist genau richtig für dich. Nichts wie hin. Ja, los, schneller! Zeig diesem Riesenpferd, wie du galoppieren kannst. Ja! Ja, kleiner Donner! Juhu! Ich weiß nicht, ob das so gut bei ihm ankommt, Yakari. Ich glaub schon. Großes Pferd, wir wollen dir nichts Böses. Wer bist du, kleiner Mensch, dass du die Sprache der Pferde kennst? Mein Name ist Yakari. Ich bin einen weiten Weg gekommen, um dich zu treffen. Wie heißt du? Mein Name ist Freie Wolke. Lass mich in Frieden. Oh. Ein Geist des Pferdevolkes. Was für ein Riese. Vorsicht, großer Bogen. Er wird dich überrennen. Alles in Ordnung, großer Bogen? Hast du dich verletzt? Ich habe es dir doch gesagt, Yakari. So werden wir nichts erreichen. Und außerdem ist es zu gefährlich. Oh, da ist er. Er beobachtet uns. Du hast ihn beeindruckt, großer Bogen. Sicher hat er noch nie einen so großen Menschen gesehen. Was tun wir nur? Er ist ja so schnell und so stolz. Was hast du vor? Komm zurück. Lass mich mal machen. Du wirst sehen. Freie Wolke, ich bin kleiner Donner. Hat der kleine Mensch dich geschickt? Warum ordnest du dich ihm unter? Du irrst dich. Yakari befiehlt mir nichts. Er ist mein Freund. Wer ist der Riese, der bei euch ist? Er ist auch ein Freund und heißt Großer Bogen. Kein Mensch wird je auf meinen Rücken steigen. Kein Kind und auch kein Riese. Es war falsch von mir, ihn zu überrumpeln. Jetzt ist das große Pferd misstrauisch geworden. Was hast du denn, Großer Bogen? Ein Puma! Der Essensgeruch hat ihn angelockt. Warte, großer Bogen! Nicht schießen! Er hat nur Hunger. Ja, ich weiß schon. Der winzige Fleischbrocken wird ihm nicht lange reichen. Und was ist mit kleiner Donner? Du sagst, du wärst frei. Aber hast du je diese Berge verlassen? Nein, noch nie. Dann kennst du also noch nicht die großen Ebenen und die großen Seen? Und den glühenden Sand der Wüste? Und Menschen? Naja. Du bist noch nie ohne Angst eingeschlafen, weil du weißt, dass ein Freund dich vor Gefahren beschützt? Das macht der kleine Mensch für dich? Es ist noch viel besser. Er vertraut mir und ich vertraue ihm. Und wenn der Riese mein Freund wäre, würde ich ihm dann gehorchen müssen? Nein, du entscheidest immer selbst. Ohne um Erlaubnis zu fragen, steigt Yakari nie auf meinen Rücken. Kleiner Donner, wo bist du? Du hast die Menschen hergeführt, um mich zu fangen. Nein, das ist nicht wahr. Sie kommen als Freunde, Freie Wolke. Ein Puma! Rette dich, kleiner Donner! Vorsicht, großer Bogen! Glück, dass dir nichts passiert ist. Hab keine Angst, Freie Wolke. Großer Bogen versorgt deine Wunden. Die Präriesterne. Freie Wolke braucht welche, um gesund zu werden.
verheilt. Er ist so schön. Oh, hey, nicht doch. Du bist genauso schön. Sieh nur. Weißt du was, kleiner Donner? Ich wünsche mir sehr, dass die beiden richtig gute Freunde werden. Sie kommen endlich wieder nach Hause.